Jo, hallo Leute, heute zeige ich euch von Vinnie Moore vom Album The Maze den Titelsong bzw. das Gitarrensolo daraus. Das ist zwar ein ziemlich kurzes und knackiges Solo, aber ich finde, da steckt viel drin. Also es sind einige Jazzlicks drin, chromatische Linien und auch Arpeggios. Und ich habe das ganze Solo in Abschnitte aufgeteilt. Und habe es dann auch langsamer gespielt, damit man die Töne gut raushören kann. Und dann würde ich sagen, starten wir mal mit der ersten Sequenz und ich wünsche euch viel Spaß dabei. Servus. Der Auftakt dieses Solos bildet dieser Jazzlick hier. Spiele nochmal ganz langsam. Ist es nicht, dann gehen wir über zum nächsten. Diese chromatische Abfolge hier ist dann der Auftakt zum eigentlichen Solo. Dann geht es weiter mit diesem Lick hier. Nochmal langsamer. Als nächstes sliden wir dann in den neunten Bund und das ist dann der Auftakt zu so einem kleinen Blueslick. Also wir sliden in den neunten Bund. Und dann folgt da so ein witziger Lick, den Vinnie Moore immer wieder spielt und den ich mir jetzt auch angeeignet habe, weil ich ihn absolut genial finde. Gibt es von anderen Gitarristen auch. Ich glaube, Joe Bonamassa macht sowas auch ab und zu und Eric Johnson. Und zwar, man spielt einen Ton, um ihn darauf nochmal einen Halbton tiefer zu spielen und auf die gleiche Tonhöhe zu ziehen. Und das kommt im Prinzip zweimal hintereinander, nur beim zweiten Mal wird es ein bisschen anders gespielt. Also jetzt slide man nochmal da rein und spiele ich bis zu dem ersten Lick. Dann geht's weiter. Und zum Abschluss. Anschließend folgt dann wieder ein Lick mit diesem Halbton hochziehen. Und zwar sind wir da am 16. Bund. Den wiederholt er zweimal. Und beim dritten Mal löst er den dann auf zu einem anderen kleinen Blueslick. Dann zieht er hier vom 12. Bund in zwei Ganztöne. Das habe ich übrigens im Intro-Video verkehrt gemacht. Und dann geht's weiter. Also so ein Hammer-on, Pull-off vom 14. in den 15.
Dann kommt so ein kleiner Arpeggio. Alles mit Downstroke, also Abschlag. Und dann kommt als allerletzter Lick wieder ein Arpeggio. Ja, das war das ganze Solo. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht und was gebracht. Bis zum nächsten Mal. Ciao.